Hochemotionale Momente für die Großen und Großen, aber es gab nicht nur die Garantie, sondern unter anderem auch für Rob Braun, der bei der neuen Saison für Zukunft zuständig ist. Er war damals auf dem Kommandostand bei Ferrari und hat sicherlich schon mal für diese vielen Siegen, diese Endsiegen gecoacht und auch er steht da unten und plakett der Zukunft und auch jetzt. Die Formel-2-Saison in diesem Jahr für mit auf und ab, das ist eine Saison normal, das gehört zum Lernprozess, für die unglücklich manchmal gelaufen, umso glücklicher ist er jetzt hier. Und man muss sagen, da kann man hier bis gleich klar bei wichtigen Bedingungen. Hat er nochmal angehalten und wir erwarten jetzt, dass er auch gleich gehört hat. Diese müssen die Dutzend Musik der Ferrari heute haben, die dieses Auto kümmern, wie alles gerade. Abgeklappt jeden Anfang aus der Abteilung für historische Rennfahrzeuge von Ferrari in ihrem Jubiläumsjahr 90 Jahre nach dem bitteren Moment gestern für Sebastian Vettel und dann auch für Charles Leclerc ist das wieder ein bisschen Aufschluss für die Runden. Wir haben unglaublich viele Rotkäppchen hier im Rund des Stadions in Hockenheim am heutigen Sonntag. Das Wetter übrigens, wie es ist keine Indoor-Veranstaltung, hier sind 3 Bus und Hockenheim, das war doch cool. Mick Schumacher in diesem wunderbaren Ferrari von 2004. Zeigt ihm mal, wie gut es euch gefallen hat. Mick, du strahlst, ja? Was war das emotional und was ist das emotional für dich, dieses Auto hier heute bewegt zu haben? Ja, einfach unglaublich. Ich freue mich einfach, dass ich die Chance dazu gehabt habe und natürlich vor der Heimat hier zu fahren ist natürlich was sehr Spezielles und kann mich nur bedanken auch für die Unterstützung, die das Auto jetzt miterleben durfte auch nochmal. Also einfach happy. Gestern im Trockenen, heute im Nassen. Wie viel Spaß macht die Kiste? Schon schnell. Aber ich meine, im Regen natürlich habe ich versucht, ein paar Burner zu machen, ging aber nicht so. Traktionskontrolle natürlich da sehr anwesend, aber im Endeffekt einfach mega. Das Auto, kann ich mir nur vorstellen, wie schön das gewesen sein muss, in diesem Auto so schnell fahren zu dürfen und auch das Auto mal ausreizen zu können. Dankeschön, Mick Schumacher, Ihr Applaus!